Ich bin doch nur ein ganz gewöhnlicher Schauspieler. Wie niedrig bin ich? Ekelhaft. Verlogen. Oh, ungeheuerlich. Ein Komödiant. Ein Komödiant vermag die Seele nur durch Einbildung, geträumte Leidenschaft so aufzupeitschen, dass ihm die Farbe jäh vom Antlitz schwindet. Der Schauspieler Höfgen befand sich in Spanien für Außenaufnahmen zu einem Detektivfilm, als jener Mann mit der bellenden Stimme Reichskanzler wurde. Es läuft mir eiskalt über den Rücken. Gerade noch bin ich einer der Feinsten gewesen und nun soll ich plötzlich ein Verbannter sein? Ich muss Zeit gewinnen. In ein paar Wochen hat man sich wahrscheinlich beruhigt. Wie stark das Böse ist. Was es sich alles leisten und ungestraft herausnehmen kann. Es geht in der Welt wirklich zu wie in den Filmen und Stücken, deren Held ich so häufig gewesen bin. Habe ich es nötig, das Mordgesindel um Verzeihung anzubetteln? Bin ich denn auf sie angewiesen? Hat mein Name nicht schon internationalen Klang? Welche Erlösung würde es bedeuten, stolz und freiwillig mich zurückzuziehen von einem Lande, wo die Luft verpestet ist? Mit lauter Stimme die Solidarität zu erklären mit denen, die kämpfen wollen gegen das blutbefleckte Regime. Hendrik Höfgen sitzt in Paris und traut sich nicht zurück nach Deutschland? Was fürchtet dieser Mensch denn? Er ist doch kein Jude. Er ist ein blonder Rheinländer und einer Partei hat er auch niemals angehört. Überdies ist er ein bedeutender Künstler. Ich habe ihn als Mephisto gesehen. Leute wie ihn können wir ja gar nicht entbehren. Ich werde noch heute mit Männer reden. Ich habe sie alle verloren. Barbara, Prinzessin Thebab, Frau von Herzfeld. Alle habe ich sie eingebüßt. Otto ist wirklich zu beneiden. Der braucht keine Schmerzen mehr zu ertragen. Der ist erlöst von der Einsamkeit dieses bitteren Lebens. Und Miklas? Auch er beneidenswert. Wie alle, die im Rausch des Glaubens ihr Leben gegeben haben. Schmelze doch dies allzu feste Fleisch. Zerging und löst in einem Tau sich auf. Oder hätte nicht der Ewge sein Gebot gerichtet gegen Selbstmord? Oh Gott, oh Gott. Wie ekel, schal und flach und unersprießlich scheint mir das ganze Treiben dieser Welt. Pfui, pfui drüber. Es ist ein wüster Garten, der auf in Samen schießt. Verdorbenes Unkraut erfüllt ihn gänzlich. Ich schaffe es nicht. Ich lasse dich nicht. Mir kam es vor, als hätte ich hier Stimmen gehört. Hattest du noch Besuch, mein Lieber? Nein, es war niemand hier. Du bist nicht Hamlet. Du bist ein Affe der Macht. Du bist ein Affe der Macht und ein Clown. Ein Clown zur Zerstreuung der Mörder. Ich lasse dich nicht. Sein oder nicht sein? Das ist hier die Frage. Ob's edler im Gemüt die Pfeil und Schleudern des wütenden Geschicks erdulden? Oder sich waffnend gegen eine See von Plagen durch Widerstand sie enden. Sterben. Schlafen. Nichts weiter. Ich habe, glaube ich, zu viel Schlafmittel genommen. Sterben. Schlafen. Schlafen. Mir ist ein bisschen komisch.
Was wollen die Menschen von mir? Warum verfolgen sie mich? Wieso sind sie so hart? Ich bin doch nur ein ganz gewöhnlicher Schauspieler. Ich kann nichts sagen.